Hallo zusammen, es ist wieder soweit. Die sogenannte Nobelwoche läuft auf Hochtouren. Die Preisträgerinnen und Preisträger in Medizin, Physik, Chemie, Literatur und für den Friedensnobelpreis stehen bereits fest. Millionen Menschen auf der ganzen Welt schauen gespannt zu, wer in diesem Jahr ausgezeichnet wird. Aber die zwei Kategorien fehlen noch. Wirtschaft und eine Kategorie, die es offiziell gar nicht gibt. Poesie. Ja, ich habe richtig gehört. Poesie. Doch dazu gleich mehr. In der Kategorie Wirtschaft gibt es zwei sehr besondere Kandidaten. Der erste ist der Präsident von Belarus, Alexander Lukaschenko. Warum? Ganz einfach. Es gibt ein Video, das um die Welt ging. Er verbietet einfach ab dem 6. Oktober 2024 die Preise zu erhöhen. Сегодняшнего дня рост цен запрещается. И не дай бог кто-то у себя по бухгалтерии, кто-то проведет задним числом чего-то. Ja, keine wirtschaftlichen Reformen, keine Marktdynamik, nein. Einfach verboten. Im militärischen Tonfall Preise halb 1, 2. Das ist natürlich eine revolutionäre Methode. Wenn die Preise nicht steigen dürfen, gibt es offiziell auch keine Inflation. Genial, zumindest auf dem Papier. Der zweite Kandidat, Wladimir Putin, laut Schätzungen hat Russland bereits rund 500 Milliarden Dollar für den Krieg gegen die Ukraine ausgegeben. 500 Milliarden. Stellt ihr euch vor, wenn man dieses Geld einfach an die Bevölkerung verteilt hätte, könnte jeder Russe längst Millionär sein. Zeigt jetzt wieder den Russen. Denn statt Champagner und Luxusvillen für alle gibt's Panzer, Raketen, Propaganda, hohe Steuern und einen Krieg, den sie eine militärische Spezialoperation nennen. Ja, meine Damen und Herren, beide Kandidaten haben die Wirtschaft auf ihre ganz eigene Art geprägt. Der eine durch ein Verbot von Preissteigerungen, der andere durch ein astronomisches Militärbudget. Wenn das kein Grund für eine Nominierung ist. Und nun zur zweiten, eher ungewöhnlichen Kategorie. Poesie. Warum Poesie? Weil Worte manchmal mächtiger sind als Waffen. Und auch hier haben wir zwei Nominierte. Der erste Kandidat wieder Wladimir Putin. Vor ein paar Tagen beim Waldai-Forum hat Putin ein Gedicht von Puschkin vorgelesen. Dramatisch, pathetisch, mit ernster Miene zitiert er den Dichter. Mit einem klaren Seitenhieb auf die alten Konflikte, Kriege zwischen Russland und Europa, auf die Stärke russischer Waffe. Und zwischen den Zeilen, wir könnten das wieder tun. Bedrohend stand das Unheil Russlands nah. War nicht ganz Europa hier vereint? Wes Stern hat sie geführt, der ihre scheint. Doch fest stand unsere tapfere Schar, die Brust dem Ansturm kühn entgegengestellt, dem Stolz der Völker, die er lenkt, befehlt. Und gleich war ungleich jener Krieg sogar. Und nun? Sie prahlen, rühmen ihren Lauf, vergessen sind die Not, die Flucht, der Schnee. Der Ruhm begrub sie stumm im weiten Feld, wo Russlands Bajonett sie niederfegte weh. Ein altbekanntes Mal ruft sie erneut, vom Slawenblut berauscht, betäubt vor Freud. Doch schwer wird ihnen das Erwachen sein, lang wird der Schlaf der Gäste sein, in enger, kalter, neuer Wohnung, unterm Korn der nördlichen Gefilde mein. Wie in einer kleinen Theaterszene. Ne? Alles wirkt so romantisch und perfekt inszeniert, als hätte der Präsident rein zufällig einen Puschkin-Band griffbereit gehabt und daraus mit großer Leidenschaft und Begeisterung zitiert. So menschlich, so vertraut. Fast wie ein guter alter Freund, der über die Feinheiten der russischen Seele spricht. Der zweite Nominierte ist Maxim Gorki. Nein, er lebt natürlich nicht mehr, aber seine Worte leben weiter. In seiner Erzählung Bitter über die russische Bauernschaft spricht auch er wie ein alter Bekannter über dieselbe russische Seele, aber nicht in romantischen Farben, sondern mit schonungsloser Wahrheit. Grob, brutal ehrlich, manchmal geradezu barbarisch. Menschen, die ich zu respektieren gewohnt bin, fragen mich, was halte ich von Russland? Es wäre einfacher für mich, diese Frage nicht zu beantworten, aber ich habe zu viel erlebt und weiß zu viel, um das Recht zu haben, zu schweigen.
Dieses Volk hat kein historisches Gedächtnis. Es kennt seine Vergangenheit nicht und scheint sie auch nicht kennen zu wollen. Ich denke, dass dem russischen Volk, ebenso wie den Engländern der Sinn für Humor, ein Gefühl besonderer Grausamkeit eigen ist, kaltblütig, und als würde es die Grenzen der menschlichen Schmerzgrenze austesten, als würde es die Hartnäckigkeit und Standhaftigkeit des Lebens erforschen. In der russischen Grausamkeit spürt man eine teuflische Raffinesse. Sie hat etwas Feines, Exquisites. Diese Eigenschaft lässt sich kaum mit Worten wie Psychose oder Sadismus erklären, die im Grunde genommen gar nichts erklären. Kein Patriotismus, keine schönen Reden, nur Realität, so wie er sie sah. Ja, hier haben wir also einen modernen Politiker, der alte Gedichte für politische Botschaften nutzt, und einen Schriftsteller, der das eigene Volk schonungslos beschreibt. 2 Welten, eine Bühne. Und hier ist die große Frage: Wer sollte den Nobelpreis für Wirtschaft und Poesie bekommen? In der Wirtschaft wäre es wohl ein harter Wettkampf. Einer friert die Preise ein, der andere friert ein ganzes Land ein im Kriegszustand. Vielleicht ein gemeinsamer Preis für kreative Zerstörung. In der Poesie ist die Wahl noch spannender. Putin rezitiert, Gorki analysiert. Der eine spricht, um zu mobilisieren, der andere schrieb, um aufzurütteln. Aber wenn man ehrlich ist, wahre Poesie besteht nicht aus dem Vorlesen schöner Worte. Wahre Poesie besteht darin, unbequeme Wahrheiten auszusprechen. Und in diesem Sinne wäre Maxim Gorki der würdige Sieger. Und die Wirtschaft? Nun ja, vielleicht ist das eher ein Fall für das Guinness-Buch der Rekorde als für den Nobelpreis. Ja Leute, das war mein Blick auf die inoffiziellen Nobelpreise 2024. Ein bisschen Satire, ein bisschen Realität und ein anderer Blickwinkel. Wenn euch das Video gefallen hat, lasst gerne ein Like da, abonniert den Kanal und schreibt eure Meinung in die Kommentare. Und denkt daran, manchmal steckt die größte Wahrheit in einem Witz. Bis zum nächsten Mal!